Hi, ich bin Melanie, Anfang 30 und gerade dabei, mein Leben einmal komplett neu aufzubauen. Ich habe die Großstadt und den klassischen 9-to-5 hinter mir gelassen, um herauszufinden, wie ein Leben aussieht, das sich wirklich nach mir anfühlt. Und über diese Reise mit all ihren schönen, chaotischen und ehrlichen Momenten mache ich regelmäßig Vlogs und Videos. Hallöchen und willkommen zu einem neuen Vlog. Ich hatte die Tage ja ein bisschen Angst, dass ich mich erkältet habe. Habe dann gestern auch einen richtig ruhigen Tag eingelegt, viel Wasser und Tee getrunken und ich glaube, es hat echt funktioniert, weil mir geht's gut. Ich habe auch keine Halsschmerzen mehr. Es ist nur noch ganz leicht verschleimt. Aber ja, jetzt nichts, was einen im Alltag irgendwie einschränkt. Und deshalb dachte ich, nutze ich doch den Tag heute. Es sind angenehme 20 bis 25 Grad. Wie ihr seht, es ist bewölkt. Und weil ich auch heute keine sonstigen Termine habe, dachte ich, hey, das ist doch der perfekte Tag, um mal wieder einen kleinen Trip irgendwie zu unternehmen. Und letztendlich habe ich beschlossen, eine kleine Runde wandern zu gehen. Ich habe mir da auf Komoot, eine Strecke rausgesucht, und zwar den Obstwiesenweg. 13,9 Kilometer. Hier wird als Zeit angegeben 3 Stunden 50 Minuten. Ich werde wahrscheinlich länger brauchen, allein schon deshalb, weil ich ja auch ein bisschen mitvlogge. Aber ja, ich würde sagen, ist machbar. Eigentlich hatte ich mir schon voll lang vorgenommen, mal regelmäßig wandern zu gehen, weil das eigentlich sau das gute Hobby ist. Man ist in der Natur, man sieht was Neues, man hat ein Workout und es kostet auch einfach nichts. Also außer natürlich gegebenenfalls Ausrüstung, die man sich besorgt. Ich gehe aktuell nach wie vor in meinen Sneakern wandern, die ich jetzt wahrscheinlich auch schon durchgehend fast jeden Tag seit 2 Jahren trage. Also falls irgendeine Outdoor-Schuhmarke dieses Video sieht und gerne mit mir kooperieren würde, ich stehe zur Verfügung. Ich bräuchte ein paar Wanderschuhe. Wenn ich es wirklich regelmäßig machen sollte, würde ich wahrscheinlich auch in Wanderschuhe investieren. Aber jetzt muss es erstmal so gehen. Ich habe mir jetzt eben noch bei DM was zum Snacken für unterwegs geholt und die hatten da so Koro-Proteinriegel und also das ist jetzt keine Werbung, ne? Aber ich fand, die sahen so gut aus und ich hoffe wirklich, dass sie auch so gut schmecken, wie sie aussehen. Das ist jetzt einmal Peanut Butter, das andere war irgendwas mit, ich glaube, Schoko-Himbeere und der dritte Pistazien. Also halt auch irgendwie gefühlt die geilsten Geschmacksrichtungen, die man haben kann. Ich werde mir jetzt mal direkt den Peanut Butter reinhauen. Hat übrigens für die, die es interessiert, 14 Gramm Protein der Riegel. Also durch diesen flüssigen Kern hier schmeckt das richtig geil nach Erdnuss. Ich nehme mal an, das ist Erdnussmus da drin. Erdnussmark. Aber damit ich heute Abend auch hoffentlich irgendwann wieder zu Hause ankomme, wird jetzt aufgehört zu schnacken und losgewandert.
Hallo, ich hoffe, ihr könnt mich verstehen. Ich habe nämlich mein Mikro nicht dabei, weil das jetzt eine ganz spontane Aufnahme ist. Ich war gerade auf dem Weg ins Gym und ja, bin dann unterwegs spontan anders abgebogen und in den Wald gefahren, weil ich irgendwie mehr Lust hatte, jetzt einfach draußen ein bisschen Fahrrad zu fahren, als irgendwie neben anderen schwitzenden Menschen irgendwelche Gewichte im Gym zu stemmen. Ich weiß, es ist natürlich nicht das Gleiche, ob man jetzt Cardio oder Krafttraining macht, aber irgendwie der Gedanke an Gym gibt mir gerade nichts. Also ich habe das dann gestern beim Wandern auch wieder gemerkt, sobald ich in der Natur unterwegs bin, ich krieg so gute Laune und das trifft halt auch aufs Fahrradfahren zu, wo ich mich halt frage, ist das nicht vielleicht wichtiger? Sollte ich das nicht nutzen, solange das Wetter gut ist? Und im Herbst und Winter kann man ja dann wieder zurück ins Gym, wenn man keine Zeit draußen verbringen will. Wie macht ihr das denn? Also so die Leute, die vielleicht auch regelmäßig ins Gym gehen. Macht ihr da im Sommer auch mal Ausnahmen oder sagt ihr, Gym wird durchgezogen, egal was kommt? Ja, gestern beim Wandern habe ich am Ende auch nicht mehr wirklich mitgevloggt, weil der Akku von meiner Kamera schon fast leer war, weil ich am Anfang wirklich gefühlt so alle 5 Minuten stehen geblieben bin und irgendwas gefilmt habe, was dann eben auch dazu geführt hat, dass ich nur richtig langsam vorangekommen bin. Und dann so auf dem letzten Drittel oder Viertel habe ich mal geguckt, wann theoretisch ein Zug zurückfährt. Wenn ich die ursprüngliche Route gelaufen wäre, hätte ich den knapp verpasst. Da gab es dann aber noch eine andere Route, die war, ja, ich glaube vielleicht 5 Minuten kürzer. Aber es hat halt wirklich jede Minute gezählt, weil laut Google Maps wäre ich immer noch 6 Minuten zu spät gewesen, weshalb ich dann auf dem Weg immer wieder kleine Sprint-Sessions eingelegt habe. Also hauptsächlich, wenn es irgendwie bergab ging, da ist Sprinten dann ein bisschen einfacher. Und tatsächlich habe ich dann sogar 11 Minuten gut gemacht und war 5 Minuten vor Abfahrt am Bahnhof. Sonst hätte ich halt eine Stunde auf den nächsten Zug warten müssen. Darauf hatte ich keine Lust. War also ein ganz gutes Intervall-Workout gestern, würde ich sagen. Abends musste ich mich dann noch mal ein bisschen aufregen. Ich verkaufe ja aktuell Sachen bei Vinted, die ich nicht mehr brauche. Und da habe ich jetzt die Tage so Knochenschall-Kopfhörer verkauft, also die sitzen einfach hier außen auf den Knochen und das sind halt welche, die sind speziell fürs Schwimmen gemacht, also die kann man eben auch unter Wasser tragen. Wie das bei mir ja so ist, wenn ich mir vornehme, eine Sportart zu machen, dann kaufe ich mir auch direkt das zugehörige Equipment für viel Geld, mach's dann 1-2 Mal und merke, dass ich keine Lust mehr habe und verkaufe das Equipment dann wieder mit ordentlich Verlust. Obwohl ich für die Kopfhörer jetzt noch 100 € bekommen habe, das ist gar nicht so viel weniger, als ich bezahlt habe. Bei Vinted, da können ja jetzt auch Leute aus Frankreich und ich glaube Italien kaufen. Und bisher, habe ich die Anfragen ehrlich gesagt immer abgelehnt, weil ich dachte, wenn irgendwas nicht passt und es irgendwie Stress gibt, dann ist es irgendwie leichter, das innerhalb von Deutschland zu klären. Aber eine Französin wollte dann halt diese Kopfhörer kaufen, hatte vorher auch so 1-2 Fragen gestellt, mich dann auch darum gebeten, die bitte möglichst schnell abzuschicken. Habe ich alles beantwortet und gemacht. Gestern sind die angekommen und irgendwie, ich hatte schon im Gefühl, dass da noch irgendwas kommt. Was ich bei den Französinnen ja auch immer so unhöflich finde, dass die einen direkt auf Französisch anschreiben. Also ich weiß nicht, ob die einfach nur kein Englisch können, weil wenn ich mit einer Person schreibe, die nicht die gleiche Muttersprache spricht wie ich, würde ich immer automatisch auf Englisch kommunizieren. Ein bisschen Französisch kann ich ja, obwohl für so eine Unterhaltung reicht es dann halt auch nicht. Aber ich habe es mir dann halt übersetzt. Und dann schreibt die mir gestern Abend so, ja, ich habe irgendwie Probleme, die Kopfhörer über Bluetooth mit meinem Handy zu verbinden. Und dann meinte ich so, ja, die kann man nicht mit Bluetooth verbinden. Die muss man an den PC anstecken und wie bei einem klassischen MP3-Player die Musik draufladen. Und dann kommt von der so, ja, das hätte ich ja gar nicht erwähnt und das wäre ja der Grund, warum sie die gekauft hätte. Und dann meinte ich, ich habe das Kopfhörermodell dazu geschrieben und ich bin davon ausgegangen, dass wenn man sich einen elektronischen Artikel kauft, man sich vorher darüber informiert, was der so für Features hat. Und in meiner Anzeige stand auch nicht explizit drin, dass man es mit Bluetooth verbinden kann. Und dann meinte sie so, ja, aber es gibt andere Modelle, da geht es, zum Beispiel bei den OpenSwim Pro.
Und dann hätte man das schon dazu sagen müssen. Ich habe das Ganze mit KI besprochen, weil ich mich dann natürlich auch wieder kurz gefragt habe ich da jetzt irgendwas falsch gemacht? Aber die KI meinte dann auch, naja, wenn jemand ein Auto verkauft und es ist ein Benziner, dann ist die Person auch nicht dazu verpflichtet, dazu zu schreiben, Achtung, es ist kein Elektroauto. Und ich denke halt auch, ne, wenn du ein Produkt verkaufst, du schreibst die Features hin, die es hat und nicht, was es nicht hat. Und ja, dann habe ich ihr halt gesagt, naja, der Modellname ist so und so, den habe ich hingeschrieben. Es ist kein Pro-Modell, ist also nicht mein Fehler, sorry. Dann hat sie es auch aufgegeben und den Kauf bestätigt und ich habe mein Geld bekommen. Ich meine, ich verstehe, dass sie abgefuckt davon ist, wenn sie jetzt davon ausgegangen ist, dass es Bluetooth-Kopfhörer sind. Aber ich finde es dann halt unverschämt, die Schuld erstmal auf mich abwälzen zu wollen, wenn sie einfach sich nicht genug über das Produkt informiert hat, das sie gekauft hat. Anyways, ich habe mein Geld bekommen, also die Sache ist abgehakt. Ich habe echt immer noch Schleim im Hals, das ist richtig komisch. Ich habe weder Schnupfen noch irgendwie Halsschmerzen oder so, aber mein Hals ist irgendwie schleimig. Ich werde jetzt noch ein bisschen weiter mit meinem Fahrrad planlos durch den Wald fahren. Und heute Nachmittag bzw. frühen Abend treffe ich mich mit Michi, meine Kindergartenfreundin, die mittlerweile in Schottland wohnt. Die ist nämlich gerade ein paar Tage auf Heimatbesuch und wir gehen zu so einem Weinfest und unsere Mütter kommen dann auch noch mit dazu, weil wir kennen uns ja aus dem Kindergarten, heißt unsere Mütter kennen sich auch und ja, irgendwie dachten wir, das wäre mal ganz nett, sich zu viert zusammenzusetzen. Ich freue mich da auch schon drauf. Ich freue mich drauf, Michi wiederzusehen. Ist ja jetzt auch schon wieder ein halbes Jahr her. Ich denke, wir werden einen sehr netten Abend haben. Sorry übrigens für die schlechte Videoqualität. Die Frontkamera vom iPhone ist dann irgendwie doch nicht so gut. Ich habe die Tage meine eiserne Regel gebrochen, nicht trinken, wenn ich am nächsten Tag arbeiten muss. Wir waren ja auf dem Weinfest und ursprünglich war der Plan, 1-2 Gläser Wein zu trinken. Irgendwie war dann die Atmosphäre aber doch so sehr schön und ausgelassen und es wurde dann ein bisschen mehr. Und als Michi und unsere Mütter dann nach Hause gegangen sind, bin ich halt noch geblieben und habe mich so einer Gruppe junger Leute angeschlossen. Ich meine, das war auch richtig nett. Ich war jetzt auch nicht absturzbetrunken oder so, aber habe dann doch auch wieder ein bisschen länger gemacht, als vielleicht nötig gewesen wäre. Und ja, habe dann halt am nächsten Tag die Quittung dafür bekommen. Also es war zum Glück kein super schlimmer Kater, es war noch erträglich, ich hatte so ein bisschen Kopfschmerzen und so ein leicht flaues Gefühl im Magen. Das Schlimmste finde ich eigentlich mittlerweile nach dem Trinken auch eher den emotionalen Kater. Also man nennt das ja auch Hangxiety. Die Kombination aus Hangover und Anxiety, also dieses Phänomen, dass man sich am nächsten Tag nach dem Trinken mental irgendwie total mies fühlt und auch irgendwie so voll unsicher und die ganze Zeit denkt, man hat irgendwas Dummes gemacht und jeder hasst einen und sowas. Das Ganze ist so ein chemischer Prozess in unserem Gehirn und zwar werden beim Trinken vermehrt Dopamin und das Entspannungshormon GABA ausgeschüttet. Am Tag danach hat man dann von diesen Stoffen ein Defizit, während Cortisol, also das Stresshormon, dafür in die Höhe schießt. Heißt, der Körper befindet sich am Ende in so einem Stress- bzw. Alarm- oder auch Überlebensmodus. Und dieser Gedanke oder das Gefühl, irgendwas Blödes gemacht zu haben, das ist im Grunde eigentlich gar nicht Realität, weil oft
erinnert man sich ja dann nicht mal konkret an irgendwas, was man falsch gemacht haben sollte, sondern das ist eine biochemische Fehlschaltung, weil unser Gehirn nach einer Erklärung sucht, warum wir jetzt so viel Panik und Stress empfinden. Also so habe ich es jetzt online gefunden, keine 100%ige Gewähr, dass ich das jetzt komplett richtig wiedergegeben habe, aber ich finde, es macht halt Sinn und ich glaube, allein das zu wissen, kann in so einer Situation dann vielleicht auch schon wieder ein bisschen beruhigen. Naja, das Ding war, ich musste dann gestern noch arbeiten, ab nachmittags. Als ich ankam, meinte ich schon so zu meinem Chef, ja, ich bin ein bisschen verkatert, also falls du heute jemanden früher nach Hause schicken kannst, ich melde mich freiwillig. Und dann hat er gelacht und meinte, wer trinken kann, kann auch arbeiten, dass er mir den Wunsch gern erfüllen würde, aber ich jetzt erst recht quasi bis zum Ende bleiben muss. Das Ding ist, in der Gastro, die Leute sind es, glaube ich, echt gewohnt, auch verkatert zu arbeiten. Und ich muss sagen, es war auch gar nicht so schlimm dann, wie ich es mir vorgestellt habe. Es war auch eine relativ entspannte Schicht und wir waren genug Leute da. Und am Ende konnte ich dann auch ein bisschen früher als die anderen nach Hause gehen, mir noch schön ein fettes Schnitzel mit Pommes mitnehmen. Ja, war dann einfach nur heilfroh, als ich zu Hause war und wieder ins Bett gehen konnte. So viel dazu, Lektion gelernt. Heute habe ich frei, beziehungsweise muss nicht im Restaurant arbeiten, aber jetzt gleich diesen Vlog hier noch fertig schneiden, damit ich den pünktlich für euch heute um 18 Uhr veröffentlichen kann. Und dann fahre ich nach Darmstadt, mal wieder mit dem Rad und gehe mit meiner Mama ins Kino. Wir gucken uns Minions und Monsters an oder wie das heißt. Ich habe richtig Bock auf Kino. Ich hoffe, der Kinosaal ist schön kalt und habe auch richtig Bock mal wieder auf Nachos. Für diesen Vlog war es das jetzt aber erstmal. Den Rest seht ihr dann ja aber auch schon wieder in ein paar Tagen im nächsten Vlog. Deshalb danke fürs Anschauen und bis ganz bald.